Guten Morgen, heute öffnen wir Türchen Nummer 18 und wir spielen Mini-Golf zusammen mit der Daniel und Sarina. Viel Spaß beim Video. Gott, Sarina mit zwei Ahnen. Ja, es ging nichts anderes. Eww. Ja. Ich bin verwirrt. Oh Mann, geh weg. Besser verwirrt als aushört. Du Otto, ey. Iiii, nein. Fehl. Nein, fehl. Verdammter Drecksmist. Fehl. Komm, Junge. Oh. Jetzt aber. Erzela. Bleib da oben liegen. Nein, schade. Lol. Man hat den Ball nicht mal gesehen. Lol, wie hart ist die Anziehungskraft? Du Sacknudel, Alter. Jo, weil du angefangen hast. Als der Apfel vom Baum gefallen ist. Alter, lol, wie hart ist die Anziehungskraft? Hä? Warum kommt gar nicht mal weg? Hi. Oh, was ist denn das? Oh, nee. Nee. Komm, Sarina, komm gleich. Komm. Ahne, du bist ja schon da. Also ich fand's nicht lustig und ich hab auch nicht gelacht. Mist. Oh, danke. Nein. Oh Gott. Viel zu weit. Guten Tag. Oh. Ja. Komm. Ja. Bleib, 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 bleib. Ja. Killer. Keine bösen Wörter. Keine bösen Wörter. Keine bösen Wörter. Witzpisser. Huuu. Pisser. Als. Ja, hole in one. Come on. Ah, schade. Fick mich. Was zieht hier? Ja. Tram vorbei geschnitzelt. Wenn man einfach nur hört, was hier für Geräusche von euch gibt. Darina, halt doch einfach die Schnabel. Oh. Shut the fuck up. Oh, scheiße. Oh. Uh. Uh. Lalalala. Jawohl. Jawohl. Komm, roll, roll, roll. Äh. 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 Scheiß, Michel. Du Misse. Wieso tut. Ne. Ja. Iiiiihihihihi. Ew, ich wollte die eng straffen. Iiiihihihi. Ew,��도, jetzt ist wieder ein first.. Nein äh. Ach, die Jungs-spund. Jaa. Jaa. Was soll'n die oben eigentlich? Jяв. Ew. Jaa. Jazz Sport. Wieso ist gleich ein интер Boot. Jaa. Ich kann nicht voll weghauen, Alter. Das wäre mega lustig, oder? Nein! Fehl! Vermisset, Mann. Das klappen kann. Dankeschön. Danke, bitte. Nein! Was? Nein! Easy roll. Schlecht. Dieser scheiß Dreck. Roll, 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 roll. Roll, roll, roll. Nein! Danke schön. Hä? Was? Geh zu. Oh, was? Wie kann das passieren? Das ist eine Hole-in-One-Bahn, bitte. Du bist eine Hole-in-One-Bahn. Daniel strauchelt noch ein bisschen weiter. Oh, oh, oh. Das strauchelt ist sein neues Ding, hä? Ja. Nee, Daniel macht doch... Oh, oh! Ich muss dich irgendwie weggegeben. Alter, wenn man euch bloß zuhört, na... Nein, da war eine Kante! Dann macht ihr. Winning. Ich weiß nicht, was der Gons macht. Ich gewinne gerade. Mit einem Dings drüber. Au, oh, oh. Aua. Au, au. Sarena, kick einfach nur Daniel weg. Ja, okay. Das ist ja mega lustig. Du bist zu fest? Yes. Du bist zu fest, Alter. Du bist zu fest. Geht gleich mit Zimmer. Hey! Mala! Wo du bat? Halt die Fresse. Doll. Alter. Mala! Dooooch, Alter! Halt die Fresse! Du bist in das schwarze Lauf, nicht davor, gell? Alter, komm! Nee, schon rein. Jetzt wird fest. No! Ja, leg ihn halt in den Weg, Mann. Leg ihn halt in den Weg. Ja, leg ihn halt in den Weg. Du hast mich einmal geschlagen, Azad, wie ein schwuler, Alter. Azad, komm nicht mit deinen Riesen, Alter, sonst komme ich auch mit Riesen... Danke! Ja, hab's ihn halt! Danke! Nein! Verräter, Peter. Ihr seid zu lieb für mich. Nein! Ich hab' dir nicht reingemacht. Lass mich in Ruhe. Mein Ziel ist es, dass Daniel nicht in die rechte Hälfte kommt. Mein Ziel ist es, dass Luna dich nicht fortpflanzt. Okay. Jetzt dir deine Eier raus. Oh, gerne. Da bleibs nicht lange. Wem, ich tatsch dir mal dann? Du tatschst mal, Sarina. Mh, mein Ding Ding Dong. Schott? Uh! Pfeil! Für mein Ziel ist es das, Daniel? Der war sogar saugut, Alter! Oh, Alter! Sarina, wenn du mich gern hast, lass mich in Ruhe. Danke! Lass mich mal gern haben. Hab' ich nicht gern? Lass du mich in Ruhe. Ich bin ja eigentlich behindert. Jetzt musst du mich in Ruhe lassen. Das wär' jetzt echt mega mies, ne? Nehmt euch ins Zimmer! Alter, kann ich dich so berühren und trotzdem ins Loch? Was? Nee, warte, du musst da bleiben, weil du musst Daniel gleich wieder wegkriegen. Ja, ja. Ja, deswegen tatschst du mich weg. Hä? Du kannst so gar nix, Alter. Sarina, kick ihn weg! Sarina? Oh, nee, Alter. Bitte, wenn's einen Minigolfgott gibt. Jawoll. Nein! Du guckst gar kein Fußball. Dortmund spielt. Dortmund! Was ist denn das? Was bist du für einer, Alter? Wenn man dir einfach nur so zuhört, ne? Da könnte man echt denken, was macht die? Das klang gerade, als würdest du dir was ganz Scharfes in den Popo stecken. Alles klar. Ricola. Sie dürfen ein Ricola, dürfen sie nur lotschen, nie sonst anwenden. Ganz kantiges. Sie sind viel zu kantig. Richtig. Ey, don't touch me, don't. Und, ja, und, oh, komm, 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 gibst du einen Minigolfgott? Ja, ihn gibt es. Gibt's einen Minigolfgott? Ja. Ich fange da hin. Guck mal, wie Daniel strauert hinten. Ja. Und den macht er nicht, oh Gott. Ja. Der Minigolfgott ist ein Hurensohn. Er hat's versagt. Oh, der war ein bisschen besser als der Kibler. Nee. Oh, Gott sei Dank. Ja. Minigolfgott. Hä? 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 Komm. Viel Power. It's cool, man. Was ist das? It's cool, man. Was ist das denn? Abgehen, Brudi. Sarina, sag mal, ey. Balla. Oh. Aber. Nein. Ja, Merke. Nein. Nein. Dieser Golfgott, Alter. Minigolf. Das ist ein Typ. Das ist eine Hure. Du darfst nie vergessen. Dieser Golfgott ist eine Hure. Oh Gott. Leckt mich am Arsch. Nein. Aber egal, ihr seid noch ganz links. Ihr seid voll am Ablosen, Alter. Voll am Straucheln. Gibt's das denn? Gibt's das denn? Was? Mittendurch hab ich dich überlegt. Ich hab auf einmal ein riesengroßes Loch gesehen. So, jetzt aber. Meine Güte. Ah, kützt die. Oh, fuck. Das war schon. Oh, aber das. Oh, aber das. Oh, nein. Mann, Sarina. Ja? Mach nicht so Geräusche. Oh, nein. Du bist doch so ein Mistet-Kopf, Alter. Nein, nein. Mach ihn doch rein. Oh, nein. Oh, nein. Huh. Minigolfgott. Achso, oh, nein. Ich hätte ihn alle gut. Nice. Ah, da. Wobei. Nee. Was ne Hure. Also, Minigolfgott. Jetzt schon neu. Jetzt schon neu hinten dran, Alter. Hier ist alles super. Oh, der war sogar gut. Hier ist alles gut, denn du bist nicht allein. Ja. Hier ist alles super. Hier ist alles scheiße. Jetzt krieg ich schon wieder ein Ohrwurm von dem Scheiß, Alter. Danke. Oh, nein. Oh, oh. Was? Ah. Also, solange ich da den Weg blockiere für Daniel, kann er ja in der Runde schon mal nicht an mir vorbeiziehen. Shit ficken. Ja, viel Spaß dabei. Ja. Ach. Ach. Das ist ne Trickswiese. Ja. Ja, wenn ich einfach Daniel blieb, dann kann der Guna schon mal nicht mehr an mir vorbeiziehen. So, Zolti. Oh, Daniel, ich muss mich kurz benutzen. Guna führt ein. Oh, Gott. Danke. Es war hier. Drecksgewichse mit dem Scheißwichs. Aber ich hab hier ne Megaführung, Alter. Das kann ja schon gar nicht mehr schief gehen. Der Führer. Ja, ja, du bist ein ziemlich krasser Spaß. Muss man echt sagen. Ey. Man la. Halt die Fresse. Bing. Dieser Typ DCVDNS. Der Bademeister. Er schlägt den Raab. DCVDNS schlägt den Raab. Er schlägt den Raab. Ich hab ne Waffe. Da hab ich nen guten Shot gelandet, du ey. Oh, da hab ich nen guten Shot gelandet, du ey. Ich hab das Gefühl, manchmal mach ich Daniel nach. Oh, ja. Oh, oh. Oh. Oh, du warst im Wisch. Oh. Oh, je, je. Oh, kein Ding, Alter. Oh, was ist denn da? Ja! Ja, als ob. Oh, das ist nicht gut. Mach dich nackt, ja. Egal, ich habe eh schon gewonnen, dass jetzt meine Ehren runter... Ist gerade eine Waffel im Mund? Was ist denn das braune, da kann ich da lang? Kacke. Geh es mir, Taki? Nein. Nein, das schneidest du bitte raus. Geh es mir, Taki? Was soll ich rausschneiden? Geh es mir, Taki? Ja, ist okay. Ich habe es verstanden. Solte, Alter. Oh, ich würde mich gerne da ins Loch legen, Alter. Das war dumm. Aber wenn man euch so zuhört... Dani, kick sie weg. Ey, das würde der Dani nicht machen. Scheiße. Ich hoffe, du triffst das Loch nicht. Loll. Gewinner, Verlierer. Verlierer, Gewinner. Angebern. Man mag angebern. Verlierer, Bl Sentinel. Die neue Websteuer. Hilfe, Willkommen. Verlierer, Gewinner. faded, aber wew aproximativ. Verlierer. Die ther ist einen T zombie. Verlierer. Verlierer, chirischer. Mit dem newspaper. Der Martin.